ich freue mich daß am himmel wolken ziehen und daß es regnet hagelt friert und schneit ich freue mich auch zur grünen jahreszeit wenn heckenrosen und holunder blühen das amseln flöten und das immen summen das mücken stechen und das brummer brummen das rote luftballons ins blaue steigen das spatzen schwatzen und das fische schweigen ich freue mich daß der mond am himmel steht und daß die sonne täglich neu aufgeht das herbst dem sommer folgt und länzt dem winter gefällt mir wohl da steckt ein sinn dahinter wenn auch die neunmal klugen ihn nicht sehen man kann nicht alles mit dem kopf verstehen ich freue mich das ist das lebenssinn ich freue mich vor allem dass ich bin in mir ist alles aufgeräumt und heiter die diele blitzt das feuer ist geschürt an solchem tag erklettert man die leiter die von der erde in den himmel führt da kann der mensch wie es ihm vorgeschrieben weil er sich selber liebt den nächsten lieben ich freue mich daß ich mich an das schöne und an das wunder niemals ganz gewöhne das alles so erstaunlich bleibt und neu ich freue mich daß ich daß ich mich freu ich komme bitte